Ja, hallo und herzlich willkommen bei Bades Baumdienst. Schön, dass ihr wieder dabei seid. Was ist denn jetzt eigentlich mit dem ART Blackbird? Haben wir ja schon eine Weile in Betrieb und jetzt können wir auch endlich ein bisschen was dazu sagen. Aber erstmal sagen alle Hallo, ich sag Hallo. Hallöchen bei bestem Wetter. Ein wunderschön. Kurzes Intro, dann starten wir durch mit dem Gerät. Ja. So, jetzt sehen wir mal kurz, warum es relativ sinnvoll ist, ein ausbaufähiges Gerät zu haben, was du auf stehendes Seil bringen kannst. Ich bin ja jetzt hier drüben hoch, habe das fertig gemacht, habe da drüben auch die Kronensicherung schon eingebaut und kann jetzt zwei Varianten fahren. Entweder ich baue es aus und wir sichern das Ding unten ein, oder, und ich gehe dann da rein in das Seil, oder ich ziehe mir das einfach alle drüber. Zackig, nackig. Genau. Habt ihr gesehen, wie das funktioniert? Deswegen Gerät, was auf stehende Seil geht. Das machen wir ganz, ganz häufig, so eine Situation. Was machst du denn da Schönes? Erzähl doch mal. Ja, ich mache das Stammfeldset jetzt fertig. Ich habe den Blackbird jetzt hier aufs Stammfeldset gebracht. Weiß ja nicht, ob der auf dem Seil läuft. Das werden wir gleich rausfinden. Weil wir natürlich bei der Lerche hier brauchen wir ja nicht das ganze Seilgedöns machen, sondern da reicht es, wenn wir ein bisschen Seil auf dem Rücken haben. Für eine Hanse und für später auch Säge hochheben, ganz wichtig. Aber es ist immer blöde, wenn dann die ganzen Seile im Weg sind. Unten, wenn du die Äste runterschmeißt, hast du ja die Möglichkeit, alle zu schmeißen. Im Kronenbereich ist nichts. Und das sollte man dann natürlich auch nutzen, wa? Jo, so ist es. So, was ihr jetzt seht, also bis dahin bin ich mit Double Rope, habe jetzt hier kurz umgeswitcht auf Single Rope, um auf den runtergewachsenen Strähnkollegen hier, den hier, wissen, ob ihr das seht, rumzugehen. Wir nehmen jetzt ein bisschen Vorspannung, dass das Ding nicht ganz so zurückpfeffert. War da alles schon eingerissen.
Kann ich? Wo bist du? Hier. Ich hätte dann den nächsten eingehangen. Also, aber ganz entspannt. Ich bin ja sowieso ein bisschen entspannter. Ein bisschen langsamer und ein bisschen ruhiger. Ja, eigentlich bin ich nur langsamer. Aber ich bin besser. Lieber ruhig als hektisch. War hektisch? Ja. Den Ast, der hier rüber geht. So. Weg so weit? Ja, kannst du. So, runter. Jetzt wird eine Rolle da oben anschlagen. Ja. Dann können wir das hier rüberholen. Gleich. Baue mich jetzt hier mal kurz ein. Ja, Patrick, du könntest was einhängen. Dann nutzen gleich die Zeit. Ist das hier hoch genug? Ja. Ja, sollte passen, sollte passen. Sollte passen. Ah, dann mach ich den ein Stück höher und dann nehmen wir den in zwei Teile. Ist okay. Zack. Ich kann nur zum Haus rüberpacken, ja? Ja. Ja. Gut, gehabt. Jo, kannst. Vielleicht mal die Haken, ich mal den Rest hier mal ein bisschen raus. Kommt. Ja. Wunderbar. Bleibt nur so hängen. Sehr gut. Siehst du gleich raus, Martin? Oh, ich bin ja am Regenbastern, ja? Ja, du kannst, Patrick?
Gute Arbeit. Sehr gut. Ja, hier unten ist ein Nagel, müssen wir aufpassen. Wenn man fällen, meinst du? Ich kann mit der GTA das Ding unterschneiden. So, jetzt kommen wir mal ein bisschen zum theoretischen Teil. Was haben wir denn Schönes zu sagen zu dem Gerät? Ihr habt ja in den letzten Videos viel gesehen, was alles möglich ist, schnell möglich ist. Habe euch die Themen ja jetzt auch nochmal eingeblendet, ob es ist, dass du mit der Hanse mal kurz entspannt umbaust. Ich nutze es Tatsache zum Umbauen viel, insbesondere bei Fällungen, dass du wechseln kannst zwischen Single Rope und Double Rope. Warum habe ich jetzt so lange gewartet, bis wir was darüber sagen? Wir mussten erstens mehrere Seilvariationen ausprobieren, wir mussten mehrere Backenkombinationen ausprobieren, bis wir den, sage ich mal, so relativ optimal zum Laufen bekommen haben. Und jetzt kommen wir schon zum Thema. Ich habe auch viele Mitteilungen bekommen, dass der schwer zu dosieren ist. Das stimmt, man muss sich damit beschäftigen. Du musst ein gutes Seil finden. Wir haben jetzt hier ein sehr statisches Seil drauf. Damit läuft er fast eigentlich wie die meisten Single-Rope-Systeme am besten. Thema ist, umso statischer, umso weniger presst sich das Ganze in den Backen. Und dann können die sich nicht so festhängen und dann hast du auch nicht das Problem, dass er, sag ich mal, sich so mit immer ruckhaft wieder löst. Weil die Dosierung ist natürlich, dadurch, dass du ja nur den Schnabel hast, nennen wir es mal, kannst du, sag ich mal, zwischen nur wenig Abfahrt und viel Abfahrt nicht viel wählen. Also musst du das sehr, sehr feinfühlig dosieren können. Ich habe das Tachyon aktuell, wo ich ja überwiegend drauf fahre, weil es einen Spleiß hat. Da kannst du halt dann immer schön flexibel alles Mögliche machen. Damit läuft da in den meisten Bedingungen, wenn du die Backe entsprechend auch einstellst. Aber wenn du beispielsweise viel Seil über dir und wenig Seil unter dir hast, dann hast du auch schon ein Thema mit der Dehnung, dass das Fahrverhalten sich verändert. Also kommen wir mal jetzt zu meinem Punkt, zu dem Gerät. Das ist aber jetzt noch kein abschließendes Fazit. Dafür brauche ich einfach noch eine Weile. Wir werden noch viel experimentieren, um zu gucken, wie er einfach perfekt zu benutzen ist. Du hast so ein sehr gutes Arbeiten damit, musst aber auch zusehen, wenn du jetzt einhändig arbeitest, hast du nicht zum Beispiel die gleiche Feinfühligkeit, wie du es mit dem Spider-Jack hast. Das ist also nicht das Gleiche. Da musst du noch viel, viel feinfühliger unterwegs sein. Und da haben wir es. Ich würde jetzt nicht empfehlen, wenn du gerade anfängst zu klettern, unbedingt gleich mit dem Blackbird anzufangen. Da muss man sich ein bisschen einfuchsen, man muss ein bisschen Erfahrung haben, bin ich der Meinung, um da wirklich nicht, sag ich mal, wenn man aus Versehen mal zu sehr am Hahn zieht, einen Schock zu erleiden. Von den Seilen her testen wir einfach noch. Ich möchte noch kein abschließendes Fazit geben, welches ich jetzt empfehle. Wir werden da noch ein bisschen durcharbeiten. Kann ich auch nur jedem empfehlen. Guckt nach, was für euch am besten passt, weil es hat auch was mit dem Körpergewicht zu tun am Ende. Ich kann euch nur sagen, was wir festgestellt haben, dass die empfohlenen Backen mit dem, was in der Realität ist, nicht unbedingt alles übereinstimmen muss. Also ich habe jetzt zum Beispiel die B-Backe drauf bei einem Seil, wo die A eigentlich empfohlen wird und damit läuft es deutlich besser. Ob du jetzt die Low Friction oder High Friction oben wählst, das ist dann eine Entscheidung auch wieder vom Körpergewicht und Single Rope zu Double Rope. Ich sage euch das jetzt eigentlich nur, weil ihr schon mal drum gebeten habt. Es dauert noch, bis ich hier komplett durch bin, um zu sagen, wie man ihn optimal nutzen kann. Ich nutze ihn sehr gerne, weil die Möglichkeiten einfach zu geil sind. Und ich muss jetzt sagen, wenn du
ein Fan von sportlichem Klettern bist, dann ist er schon richtig geil, weil du echt viele Möglichkeiten hast. Du musst zusehen, dass du das passende Seil findest. Ich bin der Meinung, etwas statischer. Es müsste ein Seil mit Spleiß geben, was noch etwas statischer ist als die aktuellen auf dem Markt. Ich glaube, da kannst du noch viel mehr aus dem rausholen und ihn noch besser dosieren. Ja, noch irgendwas? Hallo, hallo, hallo. Hallo. Ich würde jetzt erstmal dabei belassen, würde ich sagen. Und wir testen weiter und dann irgendwann wird es wahrscheinlich mal ein Endfazit geben. Genau, Ja? würde ich auch sagen. So machen wir das. Also, es bleibt spannend, wie es so schön heißt. Wir zeigen so euch ist jetzt es. noch mal ein paar Szenen, wie wir damit gearbeitet haben. Wer es jetzt in den Videos nicht so genau verfolgt hat. Und wünschen euch viel Spaß. Bleibt stabil. Bis zum nächsten Mal. Bis dann. Tschüss. Bye, bye.